Hallo, ich bin die Steffi, ich bin 28 Jahre alt und komme aus Stuttgart. Ich flecke seit einem Jahr mittlerweile und habe seitdem sehr, sehr viel Spaß auf Events mit den Gibbons. Bis zum nächsten Mal. All in all is something to give, all in all is something to do, all in all is something to live with you, with you. All I need is something to get behind the scenes. All in all is something to get behind the scenes. Flecken macht unheimlich Spaß, sie ist wirklich wie eine Sucht. Besonders mag ich daran, dass man mit vielen Leuten draußen sein kann, Spaß haben kann und sich noch sportlich betätigt. Jetzt habe ich eben kein Ende.